Sie leben in den Slums von New York. Sie kennen kein Gesetz, sie können nur hassen. Black Cobra Kannst du kein Blut sehen, Schätzchen? Sie terrorisieren eine ganze Stadt. Aber einer hat ihnen den Kampf angesagt. Wer ist da? Sein Deckname ist Black Cobra. Wir haben deine Tochter. Hilfe! Sie müssen mir helfen! Diese Kerle wollen mich umbringen! Black Cobra Der Actionfilm, in dem richtig aufgeräumt wird. Gehen! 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 Wir möchten so gern, dass du mitkommst. Nein, nein! Nein! Hey, bist du wahnsinnig, Mann? Was soll das? Fred Williamson in Black Cobra.